Hast du auch quietschende Bremsen bei deiner E-Moto? Dann zeige ich dir jetzt ganz einfach, wie du es kostengünstig und super easy fixen kannst. Also bei meiner Komodo muss ich jetzt als allererstes die beiden Bremsbeläge rausnehmen. Dafür löse ich die Schraube hier und dann kann ich die beiden Beläge gleich einfach so nach unten rausziehen. So, hier nehme ich jetzt einmal die Bremsbeläge raus. Wie man jetzt hier sehen kann, die schwarze Schicht, die schleifen jetzt einfach so ein bisschen runter. So sehen die Bremsschlüsse jetzt abgeschliffen aus. Ich baue die abgeschliffenen Klötze jetzt hier wieder ganz einfach ein. So wie man jetzt schön sehen kann, ich ziehe die Hinterradbremse, ich gebe mal ein bisschen Gas, schleift nichts mehr. Also wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Follow und ein Like da, teilt es mit euren Freunden und dann sehen wir uns im nächsten Video.